In der südlichen Steiermark liegt Wildon. Mit uns der Hofer Handels- und Montage-GesmbH. Unser Familienunternehmen steht Ihnen in ganz Österreich für nachhaltige Energiesparmaßnahmen zur Seite. Angefangen bei dichten Fenstern und Türen, helfen wir Ihnen, Energie dank unserer modernen Photovoltaikanlagen sogar nachhaltig selbst zu produzieren. Ob Flach- oder Satteldach, bei uns finden Sie die richtige Rundumlösung.